Irgendwann ist das letzte Mal, dass du den Motor startest. Und du wirst nicht wissen, wann dieser Tag ist. Also hör auf, so zu tun, als hättest du unendlich viel Zeit. Die Straße wartet nicht darauf, dass dein Terminkalender leer ist. Sie wartet darauf, dass du mutig genug bist, einfach alles stehen zu lassen. Es gibt diesen einen Moment zwischen dem zweiten und dritten Gang, in dem das Gestern aufhört zu existieren und das Morgen noch keine Rolle spielt. Das ist der einzige Moment, in dem du wirklich frei bist. Manche nennen es Sucht. Ich nenne es die einzige Art von Kontrolle, die Sinn ergibt in einer Welt, die sich immer schneller dreht. Ist das Bike mein Anker? Wir sammeln keine Kilometer. Wir sammeln Momente, in denen wir uns endlich wieder spüren können. Zieh die Handschuhe. Und deine Zeit läuft.